Ein Traum von Edgar Allan Poe Oft fand ich mein entschwundenes Glück in einem nächtlichen Gesicht. Doch ließ mich hoffnungslos zurück ein wacher Traum im Tageslicht. Ach, was ist nicht ein solcher Traum für ihn, der mitten in der Flucht der Dinge über Zeit und Raum der Seele einen Stützpunkt sucht. O dieser Traum, die weil in Qual und Wirrnis um mich lag die Welt, hat wie ein Schutzgeist manches Mal sich zu mir einsamengesellt. Was durch der Täuschung Dämmerlicht so tröstend schimmernd von fern, war es dem Herzen teurer nicht als selbst der Wahrheit Tagesstern. Edgar Allan Poe